Hallo Alex. Schön, dass du wieder da bist. Heute machen wir weiter mit dem A2-Set. Die Nummern 101 bis 150. Bist du bereit? Hallo Moni. Ja, total. Letztes Mal war viel Verkehr und Essen dabei. Worum geht es heute? Heute geht es um Gesundheit, Gefühle, Arbeit und Lernen. Also wirklich wichtige Themen für den Alltag. Perfekt. Gesundheitsthemen brauche ich oft und über Gefühle zu sprechen ist auch wichtig. Dann fangen wir an. Fangen wir mit Gesundheit an. Sich nicht wohl fühlen, was bedeutet das? Das ist, wenn man sich nicht gut fühlt, aber nicht unbedingt richtig krank ist, oder? Genau. Ich fühle mich heute nicht wohl, oder fühlst du dich nicht wohl? Du siehst blass aus, das ist die Vorstufe von krank. Und krank sein ist dann ernster? Ja, ich bin krank und muss im Bett bleiben, oder viele Menschen sind im Winter krank, das Gegenteil ist gesund sein. Nach dem Sport bin ich gesund und fit, oder meine Großmutter ist noch sehr gesund. Und wenn man Fieber hat? Fieber haben? Ja, das Kind hat Fieber, wir müssen zum Arzt, oder hast du Fieber? Du fühlst dich heiß an und Schmerzen, Kopfschmerzen haben und Bauchschmerzen haben. Ich habe starke Kopfschmerzen, oder hast du Kopfschmerzen? Soll ich dir eine Tablette holen? Und Bauchschmerzen, nach dem Essen habe ich Bauchschmerzen bekommen, oder das Kind weint, weil es Bauchschmerzen hat. Und wenn man wieder gesund wird? Sich erholen und wieder gesund werden? Ja, ich muss mich vom Urlaub erholen, lacht, das kennst du vielleicht, nach dem Urlaub ist man manchmal müde. Oder er erholt sich langsam von der Krankheit und wieder gesund werden, ich hoffe, du wirst bald wieder gesund, oder nach einer Woche wurde er wieder gesund. Und wenn es schlimmer wird? Zum Arzt gehen? Ja, bei Schmerzen solltest du zum Arzt gehen, oder ich gehe morgen zum Arzt zur Vorsorge und Medizin nehmen, du musst 3-mal täglich Medizin nehmen, oder hast du deine Medizin schon genommen? Jetzt kommen Gefühle. Das finde ich spannend. Ja, Gefühle sind wichtig. Fangen wir positiv an. Glücklich sein, ich bin glücklich mit meiner Familie, oder sie ist glücklich über ihre Beförderung, und negativ, traurig sein. Warum bist du so traurig? Oder der Film war so traurig, ich musste weinen, und wütend sein, der Lehrer ist wütend, weil die Schüler zu laut sind, oder ich war so wütend, dass ich nichts sagen konnte. Und diese Zustände, müde sein, gestresst sein? Ja, ich bin müde, ich gehe jetzt schlafen, oder nach der Arbeit bin ich immer müde, gestresst sein, in der Prüfungszeit bin ich immer gestresst, oder du siehst gestresst aus. Hast du viel Arbeit? Und aufgeregt sein? Das ist ja wie nervös, aber positiv? Ja, genau. Die Kinder sind aufgeregt vor Weihnachten, oder ich bin sehr aufgeregt vor meinem Vortrag, es kann positiv oder negativ sein. Nervös sein ist eher negativ. Vor Prüfungen bin ich immer nervös, oder er ist sehr nervös, weil er sie treffen wird, und ängstlich sein, das ist stärker, eher Angst haben. Meine Schwester ist ängstlich, besonders nachts, oder sei nicht so ängstlich, es passiert schon nichts. Und ruhig sein? Das ist das Gegenteil von nervös? Ja, bitte sei ruhig, die anderen schlafen, oder im Wald ist es sehr ruhig, und überrascht sein, wenn etwas Unerwartetes passiert. Ich war sehr überrascht, als ich das Geschenk sah, oder sie war angenehm überrascht von der Party. Jetzt kommen reflexive Verben. Sich freuen, das kenne ich schon. Ja, ich freue mich auf den Urlaub, oder wir freuen uns, dich zu sehen, sich ärgern, ich ärgere mich über den Verkehr, oder ärgere dich nicht darüber, es ist nicht wichtig, sich sorgen, mach dir keine Sorgen, alles wird gut, oder ich sorge mich um meine kranke Mutter. Und sich langweilen? Das ist, wenn man nichts zu tun hat? Ja, bei diesem Film habe ich mich gelangweilt, oder die Kinder langweilen sich in den Ferien, und sich entspannen, das Gegenteil von stressen. Nach der Arbeit muss ich mich erstmal entspannen, oder am Strand kann ich mich gut entspannen und sich ausruhen ähnlich, aber eher körperlich.
Ich möchte mich ein bisschen ausruhen, oder, nach dem Sport sollte man sich ausruhen. Und sich schämen? Das ist ein starkes Gefühl. Ja, wenn man etwas Falsches getan hat. Ich schäme mich für mein Verhalten, oder, er schämte sich, weil er gelogen hatte, und dann die schönen Gefühle, sich verlieben, und verliebt sein. Sie haben sich auf den ersten Blick verliebt, oder, ich habe mich in dich verliebt, und verliebt sein, ich bin total verliebt, oder, sie ist schon lange in ihn verliebt. Und das Gegenteil? Das Herz brechen? Ja, das ist traurig. Er hat ihr das Herz gebrochen, oder, eine Trennung kann das Herz brechen, starke Wörter für starke Gefühle. Jetzt kommen Arbeit und Lernen. Das brauche ich auch oft. Ja, fangen wir mit Schule an. Zur Schule gehen, die Kinder gehen jeden Morgen zur Schule, oder, mit 6 Jahren kommen die Kinder zur Schule, und zur Arbeit gehen. Ich gehe um 8 Uhr zur Arbeit, oder, wann gehst du morgen zur Arbeit? Und was ist der Unterschied zwischen Lernen und Studieren? Gute Frage. Lernen ist allgemein, für die Schule, für eine Prüfung, eine Sprache. Ich lerne Deutsch seit einem Jahr, oder, für die Prüfung muss ich viel lernen, studieren ist nur an der Uni für ein Fach. Mein Bruder studiert Medizin in Berlin, oder, hast du schon studiert oder arbeitest du? Und arbeiten und einen Job haben? Ist das gleich? Fast. Arbeiten ist die Tätigkeit. Ich arbeite bei einer Bank, oder, meine Mutter arbeitet als Lehrerin, einen Job haben, bedeutet, dass man angestellt ist. Ich habe einen Job als Kellner, oder, hast du schon einen Job gefunden, und berufstätig sein, das ist der formelle Ausdruck. Meine Eltern sind beide berufstätig, oder, bist du berufstätig oder studierst du noch? Und die schönen Zeiten Ferien haben und Urlaub machen? Ja, Ferien sind für Schüler, Urlaub für Arbeitnehmer. Im Sommer haben wir 6 Wochen Ferien, oder, die Kinder haben bald Ferien, und Urlaub, nächstes Jahr machen wir Urlaub in Italien, oder, ich mache dieses Jahr 3 Wochen Urlaub. Und Pausen? Pause machen und Feierabend haben? Ja, lass uns eine kurze Pause machen, oder, ich muss Pause machen, ich bin müde, und Feierabend, wenn die Arbeit endet. Um 17 Uhr habe ich Feierabend, oder, endlich Feierabend. Ich gehe nach Hause. Und wenn man aufhört? Kündigen? Ja, wenn du selbst deinen Job beendest. Ich habe meinen Job gekündigt, oder, er hat gekündigt, weil er mehr Geld verdienen will, und wenn du einen neuen Job suchst, eine Stelle finden. Hast du eine neue Stelle gefunden, oder, er hat eine gut bezahlte Stelle gefunden. Und Prüfungen? Eine Prüfung bestehen und durchfallen? Ja, bestehen ist positiv. Ich habe die Führerscheinprüfung bestanden, oder, herzlichen Glückwunsch, du hast bestanden, durchfallen ist negativ. Ich bin durch die Prüfung durchgefallen, oder, wenn du nicht lernst, wirst du durchfallen. Und Eigenschaften für Arbeit? Fleißig sein und faul sein? Ja, meine Schwester ist sehr fleißig in der Schule, oder, wenn du fleißig bist, wirst du Erfolg haben, faul, mein Bruder ist zu faul zum Aufräumen, oder, sei nicht so faul und hilf mir. Und sich anstrengen? Das ist ja aktiv. Ja, sich Mühe geben. Ich muss mich mehr anstrengen, um das Ziel zu erreichen, oder, streng dich an. Du schaffst das, und dann das Ergebnis, Erfolg haben. Ich wünsche dir, dass du Erfolg hast, oder, mit viel Fleiß hat er endlich Erfolg, und das Gegenteil, Scheitern. Er ist mit seinem Plan gescheitert, oder, Scheitern ist auch eine Erfahrung. Puh, 150 geschafft. Das war wieder viel. Ja, aber jetzt hast du viele wichtige Wörter für Gesundheit, Gefühle und Arbeit. Das ist ein gutes Gefühl, oder? Ja, ich bin wirklich glücklich. Lacht, gleich ein neues Wort benutzt. Super. Und merkst du, wie natürlich es schon klingt? Du machst große Fortschritte. Danke. Was nehme ich morgen mit? Die Gefühle sind super wichtig. Ich freue mich, ich bin müde, ich bin gestresst, das sagst du bestimmt oft.
Und bei Gesundheit, ich fühle mich nicht wohl, und gute Besserung sind Klassiker. Und die Arbeitssachen? Feierabend und Pause machen? Ja, die machen dein Deutsch im Büro viel natürlicher. Probier sie aus. Danke, Moni. Ich bin wirklich froh, dass wir das gemacht haben. Ich mich auch. Und jetzt Feierabend für heute. Ja, ich bin auch müde. Lacht, aber glücklich. Dann, bis zum nächsten Mal. Bis bald, Moni. Und vielen Dank für alles. Gern geschehen. Mach's gut.